Gott gebe dir vom Tau des Himmels und vom Fett der Erde und Korn und Wein die Fülle. Das ist der Monatsspruch für Juni. Was für ein schöner Segen, dachte ich beim ersten Lesen. Frisches Wasser und guter Boden, das Wichtigste zum Leben, wenn ich selbst in meinem Garten Kartoffeln ziehen will oder Blumen. Dazu noch Korn und Wein. Korn für das tägliche Brot und Wein für die Feste, die besonderen Momente des Lebens. Und dafür sorgt der Segen Gottes. Leben ist nicht nur Überleben, sondern auch Feiern. Das Leben ist schön. Das Leben ist auch kompliziert. Der Segen gilt in der Bibel einer Person, nämlich Jakob. Er ist der Zweitgeborene und sein Zwillingsbruder Esau wurde vor ihm geboren. Und diese wenigen Minuten eher auf der Welt setzen Jakob zurück. Er wird nichts erben und auch nicht den Segen seines Vaters bekommen. Dagegen rebelliert Jakob sein Leben lang. Das Erstgeburtsrecht ertauscht er von seinem Bruder gegen ein Essen, als der sterbenshungrig vom Jagen kommt. Und als der Vater Esau segnen will, Esau geht nur noch mal kurz raus, um ein bisschen jagen zu gehen, für den Vater ein Wildgericht zu bereiten, da ertrickst sich Jakob auch den Segen. Gott gebe dir vom Tau des Himmels und vom Fett der Erde und Korn und Wein die Fülle. Jakob muss fliehen, sein Bruder will ihn umbringen. Aber auch auf der Flucht bleibt er ein Gesegneter. Wir sehen es hier. Auf der Flucht legt er sich schlafen und er sieht dort, wo er sich hingelegt hat, steigen die Engel auf und ab. Es ist das Haus Gottes, wo er liegt, Bethel. Später dann kehrt er zurück und er stellt fest, der Segen ruht nicht nur auf ihm, sondern auch auf seinem Bruder Esau. Beide haben genug. Jakob lernt, ich muss nicht alles raffen und mir nehmen, damit ich habe, denn es gibt nicht genug für alle und was ich habe, das habe ich. Er merkt, es ist genug für alle da. So wünsche ich Ihnen einen schönen Sommer. Gott gebe dir vom Tau des Himmels und vom Fett der Erde und Korn und Wein die Fülle und geleite dich durch dein ganz eigenes, abenteuerliches und gesegnetes Leben.